Immer wenn du schlafen gehst, komm ich leise an dein Bett. Du schläfst und ich sehe, wie du dich drehst. Wenn ich doch dein Aussehen hätte, ich bin hässlich und scheußlich. Du bist schön und vollkommen. Meine Hände sind vom Blut befleckt, ganz grässlich. Viele Leben habe ich mit ihnen genommen. Du wirst unruhig und denkst, ist da jemand? Menschen wie du können mich leider nicht sehen. Dein Herz bebt, du rufst, wer ist da? Eigentlich will ich dich nur mit mir nehmen. Und am Morgen schreist du auf, in Schweiß getränkt. Deine Eltern, es war nur ein Traum, ganz klar. Und jeder macht sich Sorgen, um dich gekränkt. Doch immer wirst du wissen, Ich war da. Also nimm dich in Acht. Ich war da. Untertitelung des ZDF, 2020